So, wo müssen wir jetzt eigentlich hin? Hallo und herzlich willkommen zu einer neuen Folge von Laufsimulator. Ah, mein du. Ja? Brauchen mer Wurfhakenpistole. Was brauchen mir? Schau her da. So Kletterstiele. Ah! Ich war grad am Drinken. Da geh her da! Das war ein Puma. Ich hab ein wenig zu lang gebraucht. Der Manuel erst einmal Viertelstunde gewartet, Puma schon 3 Minuten tot, erst noch draufgeschossen. Ich war nicht gefasst drauf. Na, da ist eine Kletterstiele. Hä, aber das ist doch ein neues. Das hat auch jetzt voll mehr ausgehalten wie der letzte. Das Teil da? Aha. Ich kann nicht mitreden, ich hab nicht geschossen. Der hat jetzt relativ viel ausgehalten. Ja, ich kann aber nix für ihn mitnehmen, es tut mir leid. Muss ich da lassen. Warum? Sorry, Puma. Weil ich's nicht tragen kann. Ja, da. Da ist noch Fleisch, zwei Stück. Kein Platz, halt dich an mir fest. Kein Platz mehr frei. Bin ja nicht einmal verwundet, weißt du, ich bin einfach nur dreckig. Ich bin so ein Gerät. Ja. So, und jetzt? Weiß ich nicht. Da war irgendwie nur ein Haufen Knochen, ansonsten war da nix. Ja, obwohl da vor allem mehr Wasser erinnert. Bananas. Alles klar. Aber ich glaub, wir sind in der Richtung eigentlich gar nicht so schlecht dran. Können Sie mal vier. Kein Platz mehr frei. Ja, ich glaub auch, weil da ist eine Kletterstiele. Was? Gib dir gleich. Ja, wir müssen zuerst Pistole dazu finden. Aber was ist mit dem Stein? Du, der schaut doch verdächtig aus. Was für einer? Der da. Kann man sich da aufgucken? Nein. Waren die ganzen Ayahuasca-Leute? Gehen wir irgendwie reingehen? Die haben auf dem verbrannten Bereich der Karte nicht. Ach so? Ja. Hat da unsere Haberer nicht mehr. Weiß ich nicht. Bis jetzt hab ich noch keinen gesehen. Ich mein, du, ich brauch halt oft einmal so einen Energy, weil irgendwie lauf ich ganz schön viel. Ein Energy-Pilz oder was? Manuel, wir sind wieder da, wo wir vorher waren. Ich seh dich nicht. Ich bin auf der anderen Seite des Felds. Ich glaub, du bist wieder zurückgelaufen. Na, ich glaub, du bist zu weit gelaufen. Du bist einmal um den Fels rumgelaufen, oder? Ja. Ja, ich bin bis zur Hälfte mitgerannt und dann bin ich auf so einen Aussichtsplattstein. Wir rennen wieder zurück. Mann, du, hab da eine Frage. Ja. Ja. Ich bin den Fluss entlang gegangen. Okay, 37, 24. 37, 24. Aha. Die Frage wäre? Wo bist du? Unterwegs. Ja, da muss ich dir dann eine Frage stellen. Aber erst, wenn du da bist. Seh dich schon. Bitte, wäre? Wenn du da bist, muss ich dir eine Frage stellen. Ich hab da was gefunden. Das ist da unten. Weißt, ist das tödlich, wenn man da reinspringt? Uah. Zumindest tun wir zuerst einmal waschen und dann reden wir weiter. 37, wollen wir noch fertig waschen? Also, du willst wissen, ob das tödlich ist, wenn wir da reinspringen? Ich weiß, wo wir rauskommen. Wo raus? Kommst du? Nein, eben nicht. Warum nicht? Wollte eigentlich nicht. Wo kommen wir denn raus? Auf der anderen Seite. Welcher Seite? Oh, ich hab keinen Platz mehr für die Rosenblüte. Das is a verdächtig. Was? Schau mal. Hä, wo hammer jetzt? Ja, grei mich. Mir hammer auf de annere Seite von de Karten. Da herunter. Schaut auch schon wieder so aus, als könnt ma da irgendwo hintauchen. Geronimo! Zu Schaden genommen? Ja. Geronimo! Oh, da kannst wirklich eintauchen, schau mal. Ja, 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 ja. Aber das überleben wir nicht. Nein, ich glaub, du brauchst irgendwo eine Kletterausrüstung. Und du kannst wieder Tauchausrüstung. Ah, ja, Mann, ja. Du kannst wieder zurücktauchen. Wo kommen wir raus? Da, wo wir grad waren. Na, hammer jetzt dann wieder im alten Bereich der Karten, oder? Ja, ja, ja. Ach so. Wie kommen wir jetzt wieder in den neuen Bereich fahren? Ich weiß nicht. Das is so, weiß ich nicht. Verwirrend? Ja. Ulalala. Okay, hallo. Wir sind jetzt bei 38, 22. Das is auf der Map. 38, 22. Ja, bin ich jetzt deppert? Ich mein, da herum. Wenn wir jetzt da runterhupfen, so lang da zwei auf, kommen wir wieder um. Sag ich's richtig? Ja, ja. Und wenn wir da herum, wo können wir da irgendwo hingehen? Hallo? Ja, gleich. So, jetzt. Oh, ich bin zu schwer. No, oh, ich bin fit. Wo bist denn du? Oh, ich bin fit. Na, das geht nicht. Du tust ja nur Aua, Pupu. Ja. Hammer jetzt im neuen Bereich der Karten oder nicht? Müssen wir schon, ja. 38, 22. 38, 22. Jo, dann gehen wir nach Süden. Mein du. Süden. Hallo. Was haben wir im Süden? Ja, zurück zu unserem alten Lager in die Richtung. So. Ja, weil sonst kommen wir wieder nicht mehr rum. Oh, oh, da ist eine Schlange, pass auf. Neuer Eintrag, was hast du denn gefunden? Eine Absturzstele. Hey, Mia. I think I found a crashed plane. Really? How big is it? Oh my God, any corpses inside? Nope, nope, don't tell me. Is there a flight number? 815? How long ago did it crash? Do you have any idea what happened to it? Jake? Jake? Hang on, hang on. What? Sorry. I was just taking it all in. It looks like it was rather small. Just a few seats, but pretty new. Doesn't seem like it's been here long. But, yeah, this wasn't an accident. It was shot down. Shit. I don't want to repeat myself, but please be careful. Whoever did it must have already scavenged everything that they could. The plane. The plane! The first thing that I saw after the accident was a plane. Someone searching for me? Maybe I should light a big fire. Yeah, I don't think so. You know well enough you're on your own. I wasn't imagining things, I think. It was flying low, as if searching for something. Or it might have just taken off. I don't know what you saw, but it would be wonderful if you found an airstrip. We could just fly away. Yeah, that would be awesome. So, where would you want to go? Europe. I'd go back to Spain. You? Yeah, I miss Europe so much. Echo de menos a mi familia. I know, Mia. You'll see him soon, okay? Over and out. Over and out now. Tja. Ah, da is noch a Teil vom Flugzeug oben. Wirklich? Kann ma das abschießen? Weiß ich nicht. Nein, ich glaub nicht. Ein abgestürztes Flugzeug. Ist es das, das ich nach meinem Unfall gesehen habe? Die leeren Kisten kommen mir bekannt vor. Wurden alle Vorräte zur Mine geschaffen? Zu welcher Mine? Da drin wahrscheinlich. Ja, wow, da war so viel drin, mein Gott. Leck mir am Arsch. Ja, vielleicht braucht ma da e Kletterstunde oder so. Dass ma da raufkommen. Ich hab ja auch keine Ahnung. Wie fährst du? Wirklich. Nein! Ach, backst weg. Wow, du. Okay. Entschuldigung. Naja, gehn ma zurück. Heimat! Da liegt ein Hamper-Pampuchok. Du bist also Humpy Bumpy. Humpy Bumpy. Dudeldi Dumpy. Humpity Pumpity. Bump it up. You come up, bump it up. Hast du jetzt alles zum Räuchern aufgehängt, oder war das schon? Einiges war schon, ich hab noch bis selbst dazugehängt. Die, wo fürs Pferd, die han schon gehängt. Oh, warum ist da kein Lagerfeuer, Asche? Would you know pump it up? You come up, pump it up. Don't you know, pump it up. Warum ist da nirgends ein Lagerfeuer, Asche? Ah, das haben wir nicht mitgebucht. Nicht? Nope. Would you know, pump it up. Was haben wir denn noch für Notizen? Ein abgestürztes Flugzeug. Ist es das, das ich nach meinem Unfall gesehen habe? Nein, nein, ich denke nicht. Nein, ich denke nicht. Nein, nein, ich denke nicht. Da war grad so e Teriyaki-Sau. Chicken Teriyaki. Weil wir haben so viel Rüstung. Und so viel Verbände. Ich wollt grad sagen, hast du noch e Kiste bauen? Ja, ja. Brauch Stock und Stein. Ich sitze im Schlauchboot. Na, das tun wir jetzt nicht. Okay. Bau dein Ding noch fertig und dann hau ma ab. Klimmzigel. Wo hau ma denn ab? Ja, dann hau ma ab. Ja, warum? So? Aber Mama, ich will noch nicht nach Hause gehen. Hast du Stöcke? Ja. Lehmziegelstein? Ja, einer. Und dann Feuerbretter. Geh weg. Hab ich schon. Geh weg. Hineinstecken. Ha! Ich mag gern Einstecker, was? Was? Also bei der Konfuzius ist, ob das. Hey, ich hab da Dosen aufgestellt. Okay. Wo hast du Dosen aufgestellt? Und dann magst du Dose ein. Will ich ja so viel essen. Wa, wa, wa. Brauch noch ein bisschen Fett. Genau, da fällt wieder eine Mutter. Kaum iss ich einen Schwung, hab ich 10 Kilo weniger dabei.